Achtung! Hundeliebhaber. Diese Fakten wirst du garantiert noch nie gehört haben. Hunde können Musik erkennen. Dein Hund kann tatsächlich zwischen verschiedenen Musikrichtungen unterscheiden. Studien haben gezeigt, dass Hunde auf klassische Musik ruhiger und entspannter reagieren als auf Rock oder Pop. Hundebesitzer leben länger. Studien zeigen, dass Hunde nicht nur unser Herz erwärmen, sondern auch unseren Blutdruck senken. Ein Hund im Haus zu haben, kann unsere Gesundheit verbessern und unser Leben verlängern. Hast du auch einen Hund, der diese Geheimnisse kennt? Folge mir für noch mehr coole Hundefakten, die du nicht verpassen willst.